Jetzt in die Ferien. Wir fahren jetzt davon, von daheim, juppie, juppie, juppie. Jetzt gehen wir in die Ferien. Jetzt ist schon der Park, jetzt ist schon alles. Jetzt ist schon der Gang, wo wir sind her. Papa, jetzt ist schon der Berg, nicht davon fahren. Ja, jetzt ist ja schon sauber. Ich habe es ja schon gesehen. Ich fahre gleich noch immer her, wo ich her kann. Ich gehe jetzt schauen, wo wir unseren Camper haben können herstellen. Papa, ich will doch kommen. Hat soll im Auto bleiben? Nein, ich will zu dir kommen, dringend. Ja, dann komm mit. Ja, ich komme, ich komme, ich komme. Aber du hättest ja so im Auto bleiben. Ich wäre auch noch. Komm, wir gehen jetzt schauen, zurück zu Mami, wo wir den Camper her tun können. Aber ich geniesse sie so. Ich bin schon da oben. Pass auf, sonst gehst du noch runter, dann müssen wir ins Spital. Oh je, ich will aber da sein. Ich klettere jetzt auch gerade rauf. Kommt dir helfen? Ich komme dir helfen. Nein, ich will alleine. Nein, das kannst du noch nicht. Oh, das ist ein schwerer Tisch. Oh, pass auf, Mutter. Oh, pass auf, warte, ich komme dir gleich runter helfen. Warte, warte. Ich komme, ich komme. Ja, musst noch aushalten, ich komme. Oh, du hast eine starke Frau. Du. Oh, du machst dir das gut. Wann habt ihr den Tisch fertig? Ich habe Hunger. Ich auch. Ich habe Hunger, ich auch. Also, ich gehe etwas zu Mittag kochen. Ich will hier helfen. Das sei fertig. Wir kommen, wir sind noch gerade am Klettern. Ja, also, wir kommen gerade. Gut, wir laufen schon her. Wir machen langsam, laufen her, oh ja. Juppie, juppie, je, wir können jetzt endlich herhocken. Ich komme, ich komme, ich komme die Pfanne holen. Ja, das ist doch gut, die habe ich einmal. Dann gehst du noch das Brettchen holen. Ja, ich gehe dann noch das Brettchen holen. Habe ich ja schon gemacht. Ich habe heiß, Mami und Papa. Ja, ich komme. Dann gehen wir dort gerade in den Schatten. Ich habe immer noch heiß. Dann gehe ich halt rüber. Ich hocke halt gerade dort her. Ja, gut. Jetzt können wir essen.